Nur Leed, Miesch und Kriesch und Unglick witt und breit, doch het ke Sück in unserem letzten Kleid. Armstrong mit der Tatjana Enus auf francebleuelsass.fr. Sie hat, wie gesagt, mitgemacht am Gesangwettbewerb Stimme. Aber du Kinder wählen für die Stimme 2018 auf France Bleu Elsass. Ja, kein Problem. Auf francebleuelsass.fr bis am 30. April verrappel's nicht. France Bleu Elsass. Auf France Bleu Elsass haben wir heute ist ein bisschen vor, von Essen zu reden mit dem Printemps des Maîtres Restaurateurs, de Fré Risto, und wir reden davon mit ich und unserer Gast heute Morgen, Martin Fasch vom Restaurant L'Agneau d'Or von Münster. Martin, schon einmal, wie lädt Ihr Restaurant in Münster? Wir sind nicht weit vom Marktplatz, gerade neben der evangelischen Kirche. Das ist eine große Kirche aus Grä. Und wir sind gerade neben dran. Und du kann man ein Restaurant finden. Wie viele Jahre sind ihr schon dort? Ich bin jetzt dort, das ist schon 59 Jahre. Schon 59 Jahre. Meine Eltern haben das Restaurant gehabt. Und ich hab's genommen an 1999. Sind da wie viele Generationen? Zwei Generationen. Ist die dritte schon noch dabei? Die dritte hat eine andere Wirtschaft. Ah, Ja. Voilà, aber immer noch in der Küche, Ja. immer im Temperot. Ja. Und du machst ihr mit am Printemps des Restaurateurs. Wie viele sind dabei? Da sind wir 6 Restaurateure im Münstertal. Die alle 6 haben auch jeder ein anderes Menü in seinem Restaurant, Spezialmenü mit regionalen Produkten im Münstertal. Und morgens oben haben wir eine grosse Cook-Show vom Marktplatz auf Münster, wo die Leute kommen, unsere Produkte versuchen und die Demonstration schon. Ja. Also, und wie lange dauert das ungefähr? Vor der 5 bis um der 8 dazu. Und dort der Printemps des Maîtres Restaurateurs, 10 Tage, gell? Bis am 29. Bis am 29. Und da werden wir es nicht verrappeln. Im schönen Münstertal, wir werden noch davon reden in ein paar Minuten. Mit ich und schon einmal, wie lange mache ich schon mit an dem Printemps des Maîtres? Das ist das 4. Mal, also das machen. Also, und ihr seid wieder am Anfang dabei? Wieder am Anfang, ja. Wie das losgeht, das werden wir auch sehen. Nur im René Igles und er hat keine Zeit. Ah, Jesus Gott. 2 Minuten für Rebs Sura oder durch Zeit. France Bleu Elsass. France Bleu. Ich hab keine Zeit, du hast keine Zeit. Er ist ne ganze Zeit. Es geht alles schnell, ja viel zu schnell. Hopp, hopp, als im Galopp. Es wird gejescht, als mir gejescht. Ja, man wäre krank, nie zufrieden. Nummer schaffen ist, dann ist doch interessant. Nimm doch ein bisschen Zeit, los jetzt Sorgen auf der Seite. Denk an schöne Sachen, sollst, ja sollst das machen. Ich hab keine Zeit, du hast keine Zeit. Er ist ne ganze Zeit, es geht alles schnell, ja viel zu schnell. Hopp, hopp, als im Galopp, es wird gejescht, als mir gejescht. Ja, man wäre krank, nie zufrieden, nur schaffen ist, dann ist doch interessant. Immer Zeit gewinnen, manche Leute die spinnen, kannst auch langsam machen, sollst, ja sollst das machen. Ich hab keine Zeit, du hast keine Zeit, er ist die ganze Zeit, es geht alles schnell, ja viel zu schnell. Hopp, hopp, als im Galopp, es wird gejescht, als mir gejescht. Ja, man wäre krank, nie zufrieden, nur schaffen ist, denn ist noch interessant. Lü doch nicht immer auf die Tür, sonst wird's Leben viel zu sur. Es gibt nix übers Lachen, sollst, ja sollst das machen. Ich hab keine Zeit, du hast keine Zeit. Er ist die ganze Zeit, es geht alles schnell, ja viel zu schnell. Hopp, hopp, als im Galopp, es wird gejescht, als mir gejescht. Ja, wir wären krank, nie zufrieden, nur schaffen ist, dann ist noch interessant. Ich hab ket Zit mit dem René Gless auf francebleuelsass.fr, do wir und mir tem sinn am 10 bis 10 und do wie wir mit dem Martin Fasch sind vom Restaurant L'Agneau d'Or in Münster vom Printemps des Maîtres Restaurateurs Rita wird natürlich bei uns sind noch für ein schönes Rezept kennen mit der Carol Werner und zuerst schon einmal Martin wie sind ihr wie die ganze Aventure angefangen auf ihr habt gesehen vorher die Eltern haben das Restaurant schon gehabt, also ist es ein bisschen einfach zu wissen, was nach gleich nie gefallen sind, aber was hat er für Studien gemacht, wie lange hat er gelernt für das alles? Also ich habe angefangen mit einem ganz normalen CAP. Ja. Da bin ich 15 Jahre alt gewesen, wo ich in die Lehre gegangen bin. 3 Jahre lang damals. Und dann bin ich ein bisschen fort in Südfrankreich und die Armee gemacht und so weiter. Und dann habe ich das Elternhaus wieder angenommen. Und du, seit wie lange mache ich jetzt? Seit 1990. Und wie viel Personal? Ich bin allein mit meiner Frau und einem Lehrling. Oh, Ja. für so viel? Wir haben ungefähr 25 Platz. Klein, aber gut. Kleine Karte. Voilà, das machen viel. Klein, aber gute Qualität. Und lieber jeden Tag voll ein Restaurant mit 20 Personen als einer mit 50 und nicht voll ist. Gell? Voilà, und das Personal, wenn sie brauchst, sind sie nicht da, sind sie krank oder ist ein Accident passiert. Voilà. Die Probleme haben ja nicht. Gott sei Dank. Und schon einmal mit dem Printemps des Maîtres Restaurateurs, schon 4 Jahre, wie noch du mitmachen, machen alles mehr auch mit? Suchen ein neues Restaurant? Wie Es sind schon mehr Restaurateure, die mitgemacht haben, aber viele haben keine Zeit. Sie können nicht in der Wirtschaft sehen und auf dem Marktplatz für die Demonstration machen und so weiter. Und wir sind schon 80 gesehen, das Mal sind wir 6 genommen. Und der Zeit, wie die ihr dort sind, wer ist noch in der Küche? Morgen ist zu. Ah, und extra Montag und Dienstag ist heute geschlossen, ja. Ah, voilà. Man muss auch ruhen, gell? Ja, man muss ruhen. Ein Restaurateur schafft manchmal Samstag und jeden Tag, gell? Wir machen nur einen Mittag. Wir arbeiten nur 12 Stunden im Tag. Mhm. Und 12 Stunden ist schon schön, ne? 12 Stunden im Tag. Und noch schnell 35 Stunden. Und du finden wir auch die Rezepte und alle Freunde vom Printemps des Maîtres Restaurateurs auf Internet? Ja, auf der Seite vom Office de Tourisme. Das ist vallée-master.eu. Da haben wir alle Adressen der 6 Restaurateure, die mitmachen. Und jeder gibt sein Menü auf dem Site von der Office de Tourisme. Und wenn wir schon im schönen Wieler, nicht im Wielertal, im Münstertal sind, was kann man schon schön machen in der Gegend? Wenn man zu euch kommt, dann Printemps des Maîtres Restaurateurs noch echt. Man kann schon gut essen. Und dann haben wir die ganze Paris, die ganze Santé, die wir können machen. Das ist Münstertal, in einem Tag kann man es nicht machen. Da muss man Minimum 8 Tage kommen und das langt noch nicht. Und Maître Restaurateur, was ist das? Ist das ein Titel spezial oder sind alle Restaurateure Maître Restaurateur? Nein, Maître Restaurateur ist eigentlich der Titel, was geht in Frankreich, wo ein staatlicher Titel ist. Da wird jeder Restaurant hat ein Audit de Qualité. Und da muss ich selber kochen, keine Produits finis nehmen, regionale Produkte. Das ist ein Restaurateur, der noch die Küche macht. Da muss noch ein Koch. Das ist kein Bäcker, der aufmacht, wo man frische Produkte. Voilà, frische Produkte. Voilà, kein Surgelé wie von 3 Monaten da sind. Nein, ganz genau. Ja. Und da finden wir, gehen wir auch zu den Produzenten? Kann wir haben unsere Produkteure, am meisten, die Produkteure sind omnivore mit der Zeit, nicht? Das ist Ja, normal. Genau. Das ist, wir haben, das Elsass ist unser Land und wir arbeiten mit der Elsasser. Da machen wir richtig und unsere Produzenten unterstützen wir auch auf France Bleu Elsass. Jeden Tag um 9:45. Und schon einmal, wir werden auch noch ein schönes Rezept machen mit Esch. Ihr verratet uns nicht gleich. Ihr bleibt mit uns, ihr werdet in der nächsten Stunde uns ein schönes Rezept geben, wie vom Restaurant Esch à l'Agneau d'Or, also mit dem Martin Fasch, wie mit Mord am Printemps des Maîtres Restaurateurs. Derzeit höre ich mal noch eine Neuigkeit. France Bleu Elsass, gesungen auf Elsassisch, wenn's beliebt, vom Serge Rieger, wie mitmacht an unserem Gesangwettbewerb Stimme. Er singt uns, nicht uns verregen, mach ich mit. France Bleu Elsass. France Bleu. Ich schlemm mich nicht gern an den Laden durch den Meer.